Ausgeruht und ausgeschissen. Jetzt ist Zeit zum Fahne zu hissen. Und herzlich willkommen bei Cat Quest 3. Ich bin Fatzki und der Howie soll auch da sein. Der Hoi schläft. Mateys! Engelchen Marie ist wieder da, um ordentlich die Leute wieder aufzuschlitzen und ins Wasser zu schmeißen. Also, heiße euch ganz herzlich willkommen zu ein neues Abenteuer. Wir setzen die Segel und wir singen dann auch daneben so schönes Shanties wie zum Beispiel: Schlitzt ihnen die Hälse auf und spritzt das Blut an die Wand. Ja, so macht das Piratenleben Spaß. Nicht wahr, Fatzki? Mhm. Ach, stimmt ja. Captain das Opfer Fatzki. Und es kommt mit Kampf los. Da wird ein bisschen Action gleich am Anfang und gleich wieder pennen. Gut, das war's Also. Let's Play. Ja. Also Fatzki setzt die Segel. Wir sind grad gar nicht. Auf, letztes Aha, Mal. Wir müssen ja einfach dem. Ah, nach Süd, in den Süden. Nicht in den Norden. Ich meine, wir müssen ja doch in den Norden. Oder wollen wir hier im Westen mal anschauen? Ich glaube, auf der Insel waren wir ja schon. Ich weiß ehrlich gesagt grad gar nicht. Ja, wir müssen einerseits, ja, den einen Leuchtturm dort hinten rechts. Und da war noch irgendwo eine Nebenmission, oder nicht? Ja, Warte kurz. ich meinte es auch. Können wir kurz auf die Karte mal schauen. Wo war das nochmal? Das war ja das mit dem Polaris-Ruin. Also, da müssen wir noch was erledigen. Ja, das, Ah, das. bringt Post in die Post. Das müssen wir auch noch machen. Ah ja, das können wir eigentlich fast. Oder das da. Nein, da brauchen wir noch das dritte Turtelkätzchen-Chroniken. Aber wir wissen Ah, ja nicht, okay, das ist das. Okay. Ja, Da muss man auf wir wissen ja den, nicht, wo es ist. Ja, den hier Pfatze voll. Ja, theoretisch könnten wir jetzt noch ein bisschen hier im Süden rumsegeln und hier ein bisschen suchen. Wir haben noch die Taz-Inseln. Ah, haben schon abgeklärt, okay. Katsuga haben wir auch schon. Theoretisch könnten wir jetzt noch die Barrikadeninsel, die Code-Insel, können wir noch nicht. Ja, ich glaube, es ist ja eh mehrheitlich ein Absuchen und ein bisschen umirren. Was muss ich jetzt dort durch die Schlucht, oder? Wenn du jetzt zum Borsti willst, ja, müssen wir dann nach oben. Da oben ist der. Da oben rechts siehst du ihn, den schwarzen. Ja. Aber doch Okay, um mal Land, ja. Naja, rechts. Nein, nach links. Ich komme ja da nicht durch. Du fährst zu schnell, zu langsam. Mir wird schlecht. Oder so. Ja. Ups. Achso, er hat B gedrückt, wir haben nicht rausgesprungen. Ah, bist du zufällig Borsti? Das Streichelschwein. Ja. Vielleicht. Wir geben Borsti die Post. Gute Güte, das sind ja wahrlich wunderbare Neuigkeiten. Aber bevor ich auf eine solch herrliche Hochzeit gehen kann, muss ich mich noch um eine persönliche Angelegenheit kümmern. Post für die schwimmende Ratte. Irgendwo auf dem Meer von Mauritius. Ah. Mein Bekannter muss diese Post so schnell wie möglich erhalten. Ja, grunzt noch ein bisschen mehr. Normalerweise treibst er sich irgendwo im Meer von Miraculis, nein, Mauritius herum. Und hier ist noch eine kleine Entschädigung für den Aufwand. Ein Ja. Leberzahn, danke. Das wäre jetzt aber gar nicht nötig gewesen. Ist das denn überhaupt Leber? Ja, eigentlich. Okay, schauen wir aber mal kurz auf der Map. Vielleicht zeigt er uns das ja irgendwo an. Ah, da ist er. Jetzt stellt sich die Frage, wollen wir zuerst zu ihm? Ja, komm, Ja, machen wir zuerst die Post. Nein, nein, ich will nicht mit ihm quatschen. Ich will ins Boot. Kann ich da oben durch? Kannst du auch. Da musst du einfach das Ganze umsegeln. Aber jetzt, wo du durch bist, durchstarten, Fatzki, durchstarten! Nein, nein, Autsch! Nein, ah, das. Mann, nein. Frau über Bord! Okay, hier unten muss er jetzt sein. Ah, da ist er. Wo? Ja, die, die gerade am Absaufen ist. Ah, beim Schnurrbart vom Plexiglax. Wir sind hier bei Tim und Struppi. Wie kannst du ohne Floß schwimmen? Ratten sind großartige Schwimmer. Wusstest du das nicht? Wir gehen in die Post. Verflixt! Borsti möchte sich noch um eine persönliche Angelegenheit kümmern, bevor er auf die Hochzeit geht. Er möchte sich auf den Grund rächen, der ihn hintergangen hat. Eine gute alte Kriegserklärung also. Post für den Grunzer-Häuptling. Auf der Centauri-Ruin. Was? Der hat nur Hufe. Also habe ich das für ihn geschrieben. Falls ihr über den Grunzer-Häuptling trefft, überreicht die Post. Ja. Und hier noch eine kleine Motivation für euch. Level 21. Okay. Und wo ist der Typ jetzt? Oh, da oben. Okay, gerade. Das ist doch. Ja. Die Frage stellt sich nur, wie kommen wir da rein? Aha. Aber du bist auf. Du denkst, du bist auf. Wow. Panik! Oh. Nein! Sorry! Das wollte ich wirklich Oh, oh. nicht. Ah. Okay, wir gehen besser in Deckung, Maxi. Der Typ macht uns fertig. Ja. Allein ich mach nicht. Oh. Kann ich immer die Waffe wechseln? Y. Oh, ich bleib dran. Oh. Hat er irgendwie auf mich hier. Ja, ich schlaf nur ein bisschen. Ich bin zu weit weg. Da, da, da. Ha! Was hilft sich doch Pirat? Hast du wieder mal zu viel Pulle Milch getrunken? Pur, hä? Aber leider braucht es Aufladen im Moment. Ja, ich frag mich, aha, wahrscheinlich, wenn der Kampf vorbei ist, bald dann wieder Ha! Versenkt. Ah, Leg niemals an mit Engelchen Marie! Okay, es geht trotzdem volles Lab, okay. Ah, Ja. das Boot kann man auch so aufteilen, okay. Also reparieren. Oh, interessant. Okay. Das könnte nachher für Karikatur noch interessant sein. Oh, ein sprechender Busch. Ja. Alter Stein. Falls wir hinkommen. Achtung. Der Rollbert. Der kann verdammt lange rollen, ne? Mhm. Aber die halten verdammt wenig aus dafür. Aber das hier? Kann das vielleicht so eine Art Reparationsstein sein oder was? Ja. Wieder so angerollt. Nochmal, Ah, das ist nochmal einer. Und nochmal einer. Ja, die wachsen hier wie Pilze. Oh, pardon. Ist sehr verhalten. Okay, nicht angreifen, auch wenn er elektrisiert ist. Oh, Oh. Grunzer Halskette. Haben die schon gehabt? Anscheinend. Oh, Und Gewand. 55 Leben plus 10 Verteidigung plus Feuerschaden. Das wäre was für dich? Ja. Ja. Wo war das nochmal? Hier. Also, Genau da. Oh ja. Was haben wir denn hier? 120. Aha. Grunz, Grunz. Mehr Mana. Mhm. Ah, ein bisschen mehr Lebensenergie. Sieht ganz schneidig aus, Watzki. Ja, wegen deinem Schnauf besser vielleicht. Warte, wir können jetzt auch wieder warten. Ja, Erhöht das die hast du. Ausweichdistanz. Interessant. Okay. Könnte gar nicht so schlecht sein. Wenn du besser länger ausweichen kannst. Aber das hier? Was zum Teufel müssen wir da machen? Ich meine, irgendeinen Sinn muss das Ding doch haben. Ich weiß, aber mit dem Schiff haben wir auch schon angegriffen. Hat nicht Ja, funktioniert. vielleicht Apropos meiner. Wenn 10% mehr. Achso. War's das jetzt? Also, das müssen wir uns jetzt noch ein bisschen heilen. Ah, Ben. Ah. Okay, was hat das Lichtsignal mit dem Mittel der Insel zu tun? Ja, da haben wir Doki, oh, die Ente. Ja, das gefährlichste Kopfgeld überhaupt. Der Enterich. Da muss man sich, okay, ausschalten haben wir jetzt nicht gerade gedacht. Lenken. Ich habe gehört, die Grunzer haben sich noch vor den ersten Katzen hier niedergelassen. Sie haben ihren Gott in den Sternen verehrt und... Ha, jetzt ist mir klar, warum sie etwas über den Nordsternschatz wissen. Aber wir haben da alles wahrscheinlich ziemlich übersprungen. Da ist die kleine Kiste dann noch einmal. Ja, aber da unten gibt es auch Piratenschiffe. Die will uns gleich in den Korn nehmen. Okay, Nein. wir ziehen fest. Na, komm an Bord. Okay, das wird jetzt schwer. Aber haben wir ah, das Ding wieder. Der Elbius, oder? Nein, der, wie heißt der? Ja, aber warte mal kurz, ich mache erst noch den hier. Ja. Jetzt können wir uns in die Mitte. Ja, ich habe viel über die Grunze gehört, die in dieser Gegend leben. Wilde, schreckliche Geschichten. Aber hauptsächlich Geschichten darüber, wie gut ihr Speck ist. Und dort drin soll sich aus dem Grunzerhäuptling befinden. Aber das ist kein Kopfgeld denn, oder? Schafft zwischen. Da weiß ich jetzt nicht. Aber gut, machen wir jetzt mal den Typen hier. Elius. Nur ein Baum, der sich im Wind wiegt. Und es ist ein windiger Tag. Zeit, davon zu fliegen. Katzen, Hunde oder die Mitglieder des Suchenden. Eigentlich erstaunlich. Wir haben jetzt mehr Schweine getroffen als überhaupt Hunde bis jetzt. Ja. Was wohl passiert ist? Hey, bist du den Nordschen schon näher gekommen? Meine Güte, suchen einen zweiten Artefakt. Ja, ganz recht, das würde helfen. Egal in welcher Zeitlinie, Katzen und Hunde werden sich immer bekriegen. Ein Krieg wegen dem Königsschwert. Das zweite Artefakt. Durch ihren Zwist wurde die Klinge zerbrochen. Aber letztendlich wurde sie auch durch ihre Einheit wieder zusammengefügt. Einheit zwischen Katzen und Hunden. Unerwartet. Ja, so viele Zeitlinien enden im Zwist, aber nur eine endet in Einheit. Wir hoffen, dass dieses Wissen von Nutzen sein wird, Mitglied der Suchenden. Okay. Wieder eine Mana-Erhöhung. Nice. Und denk daran, der Nordstern ist der Schlüssel, um die Zukunft zu überstehen. Also das hört sich für mich an wie ein voll fetter Spoiler zu Teil 4 an. Hallo, hallo nochmal! Bist du wieder bei Sinnen? Sieht okay aus? Ja, alles in Ordnung? Hä? Was war? Also, worauf warten wir? Wir haben einen Nordstern zu finden. Was hab ich gemacht? Ja. Komm an Bord, du alte Landratte. Willst du mal steuern? Nö, du machst es gut. Ah, okay, Vielleicht. muss man aufpassen. Jetzt kommt sicher ein Piratenschiff. Oh. Das vielleicht? Ja, das dort. Volle Breitseite. Ja, Vielleicht los, jetzt. los, raus aus dem Wasser. Ha! Jetzt trifft er mich nicht einmal, wenn ich noch still stehe. Aber wir machen einfach viel zu wenig Schaden, Batzki, ja? Naja. Ha! Ja, okay, das Boot haben wir ja irgendwann auch fest, was. Also dann, von Bord und eingesackt. Nur zwei. Ja. Und dort rechts war ja eine Truhe. Hey, Fatzki, steuer mal. Steuern. Nein, nicht grab the pussy. Ich glaub, das wird die mitnehmen, die Mine. Ah. Ja, aber das hier wieder einmal. Ich frage, was das ist. Psst. Das hört sich immer so irgendwas Elektrisiertes an. Vielleicht eine Angel später kriegen, einen Moment. Was denn jetzt schon wieder? Trinken. Aber. Volltreffer. Also was mit dem Schiff? Nein, nicht wenden. Da sind wir zu spät. Die Kurve ist zu eng. Nein. Mit. Ciao. No. Runter vom Bord, Fatz. Kriegt nichts. Da ist doch eine Höhle. Säubern! Oh oh. Oh oh. Oh oh. Hey, waren das nicht Reinhard und ja, die Grunts haben sie wohl verscheucht. Moment mal. Aber wenn die Männer des Piratenkönigs hier sind, heißt es etwa, dass sich der Nordsternschatz darin befindet? Bestimmt. Nö, glaub ich nicht. Ah, Gefahr! Los, Fatzki, volle Kanne! So. Oh, pass auf! Okay, los, runter von hier, Fatzki! Oh. Ja, uns ist auf die Kicker! Können wir hier rein zuerst? Ah. Das ist. Autsch. Okay, jetzt hier liegt ich, als wäre ich besoffen. Aber Aber ja. So viele Ziele auf einmal. Tu einfach für ein Viererschütz weg. Ja. Also, schon das ist ja heilen noch. Autsch. Das! Oh. Hä? Was hat jetzt ab? Um mich besser treffen zu können. Scheiße. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Schnell rein. Wir sind gerettet.